Ja, also Freunde, heute sprechen wir über Gespenster, Geister. Viele von uns haben natürlich bis jetzt nicht gesehen, aber trotzdem glauben sie schon. Sie sind sicher, es gibt Gespenster und Geister. Sie sind sicher, dass ihre Freunde oder Verwandten oder vielleicht Bekannten schon eins gesehen haben. Sie haben immer, und wir alle kommen nicht aus einem Ort. Zum Beispiel, ich bin hier in Jaipur, Sie sind vielleicht in Nepal, jemand ist in Pakistan, Bhopal. Also an unterschiedlichen Orten wohnen wir. Und wir haben solche Geschichten schon gehört. Wie ist es möglich, dass es nicht gibt? Wenn wir einen Namen schon gehört haben, wenn unsere Eltern, Großeltern vielleicht darüber gesprochen haben, sie auch Angst gehabt haben oder sie haben immer noch jetzt. Wir haben auch einige Male in Filmen sowas gesehen. Sie sagen, die Filme zeigen auch, es gibt etwas, sowas gibt es. Aber was ist das eigentlich? Wir wollen vielleicht gerne einen Gespenster kennenlernen. Oder nicht, weiß ich nicht. Aber es gibt etwas. Gott gibt es da. Wir glauben, obwohl wir nicht gesehen haben, trotzdem glauben wir. Das ist eigentlich vielleicht das Gleiche. Hier auch. Also Freunde, glauben Sie an Gespenster oder nicht? Das ist auch egal, ob Sie glauben oder nicht. Aber vielleicht gibt es sowas. Wer will bitte beginnen? Es gibt... Ja, bitte. Ich habe nie Gespenster gesehen, aber ich glaube an Gespenster. Ich habe so viele Geschichten an Gespenster gehört. Ich habe auch einige Filme an gleichem Thema gesehen. Diese Geschichten sind echt, zum Beispiel Conjuring. Dieser Film ist sehr beliebt und aufgrund des paranormalen Vorfalls. In Indien gibt es ein religiöser Ort und es heißt Mehndipur Balaji. Es liegt in Rajasthan und fast alle Menschen wissen über diesen Ort. Hier man kann von einem Dämon bis denen Person ansehen. Dieser Platz ist ein Beweis, dass Gespenster echt sind. Wir haben auch eine Sehenswürdigkeit und es heißt Bhangar. Wegen des paranormalen Aktivitäten verbieten die Besucher nach 18 Uhr in Bhangar Fort. Wenn gibt es Gott, gibt es auch Gespenster. Ich habe früher gesagt, das habe ich nie ein Gespenster gesehen, aber ich habe starke Ansicht an Gespenster. Danke. Aha, du glaubst schon. Du hast nicht gesehen, aber du glaubst schon. Und dann, die Menschen haben auch solche Geschäfte. Bhangar oder solche Orte gibt es da. Und es gibt auch einige Filme und die Geschichte ist auch echt. Geschichte ist echt, bedeutet du glaubst. Ja? Ja. Nach dir gibt es sowas schon. Okay, klar. Hast du irgendwann von deinem Vater, Mutter oder Freunde auch gehört, dass sie vielleicht sowas erfasst haben, gesehen haben, gespürt haben? Sie haben nicht gesehen haben, aber einige negative Energie oder Black Magic, I don't know what to say. Black Magic. Aha. Das ist auch, ja. Es existiert. Ja. Okay, klar. Nächste Person bitte. Ja, Yash. Bitte schon. Hast du gesehen? In Chhattisgarh gibt es keine Gespenster? In Jharkhand keine Gespenster? Ich höre über Gespenster. Meine Geschwister, meine Cousine. Sie sprechen schon. Ja. Okay, Arya, bei dir in Bhopal spricht man über Gespenster? In Lucknow. Nein.
Da gibt es kein Gespenster in Lucknow. Die Menschen sprechen darüber auch nicht. Ich weiß nicht. Aber du hast nie solche Geschichte gehört? Herr, ich habe eine Frage. Haben Sie etwas über Mehndipur Balaji gehört? Ich habe gehört, aber ich glaube nicht, eigentlich. Ich war nie da, ehrlich gesagt. Einige Menschen sagen, dass in Mehndipur Balaji die Menschen kommen, sie vielleicht von Gespenster betroffen sind, sie kommen dort und dann nach einiger vielleicht, okay, sie etwas wild gemacht und dann sind sie gespensterfrei. Ich glaube eigentlich sowas nicht. Ich glaube an sowas nicht. Ich war auch nicht da, aber ich habe schon gehört. Ja, ich habe gehört. Und nicht nur also über Mehndipur Balaji. Es gibt auch andere Orte. Da wird etwas ja gemacht und dann ja viel Geschäft gemacht. Klar. Die Menschen glauben eigentlich, sie betroffen sind vielleicht oder sie das irgendwann erlebt haben. Angst habe ich ja schon, ehrlich gesagt. Ich glaube nicht an Gespenster, aber ich habe Angst vor Dunkeln. Ich war eigentlich in einem kleinen Dorf da gewachsen und wir hatten damals 2 Häuser. Ein Haus war im Feld und unser anderes Haus war also in der Mitte mit anderen Menschen. Also da gab es viele Häuser, unser Haus war auch da, aber dann in der Nacht, wir mussten immer zum Feld gehen. Also hier und über hier, mein Gott, auf dem Weg gab es hier auch hier einen Niembaum und ich hatte immer Angst. Mein Gott, warum Niembaum ist da hier auf die Straße? Und dann, ich dachte immer, es ging manchmal, als ich also Angst hatte, dann sagte ich einige Mantras. Ja, das waren meine Geheimnisse. Also ich sagte ja über Hanuman Chalisa und dann ich sah nie, also hinter, ich hatte Angst, einfach Angst und ich dann lief ein bisschen schneller. Aber Gott sei Dank, ich war immer sicher und heute existiere ich noch. Aber Angst hatte ich immer. Vielleicht hatte ich Angst, weil ich von anderen schon über diesen Niembaum gehört, über Gespenster gehört und die älteren Menschen, sie sagten, sie erzählten die Geschichte, als ob sie selbst das gesehen haben, erlebt haben. Und sie sagten mit Sicherheit, ja, wir haben das gesehen. Solche Geschichten habe ich direkt von diesen Senioren gehört. Und deshalb habe ich auch Angst. Vielleicht, sie sollten nicht also lügen. Sie haben das gesehen haben vielleicht. Also deshalb. Aber ich glaube nicht, weil ich das nicht erlebt habe. Okay, vielleicht Gaurav hat bestimmt Gespenster gesehen. Oder Gaurav? Oder noch jemand? Freunde, es ist kein Problem. Das bedeutet nicht, dass wir abergläubisch sind. Wenn wir das von jemandem gehört haben, dann können wir hier weiter sagen. Das bedeutet auch nicht, dass wir abergläubisch sind und das weiter verbreiten. Wir sagen einfach, was wir gehört haben. Und wir machen auch. Keine Angst. Ich will etwas erzählen, aber vielleicht später, Okay. weil ich von meiner echten Erfahrung etwas Aha. verteilen. Oh mein Gott. Interessant. Vielleicht ist das gefährlich oder Egal. Wir wollen nur hören. Und wir sind sicher, dass nach der Geschichte werden wir nicht also sowas sehen. Noch andere Freunde. Gespenster. Wut. Oh. Ich habe den Gespenster nicht gesehen. Du Aber auch ich nicht? Glaube, Okay. Ja, aber ich glaube an den Gespenster. Sie haben im Text geschrieben, dass einer habe das gesehen. Aber ich finde, meiner, das ist nicht von den Glückwunsch, dass wir haben keine Gespenster gesehen. Sonst wären wir nicht hier, sondern wir wären auch als ein Gespenster verändert. Oh mein Gott. Ja, ja. Wir sind glücklich, na?
ich glaube an den Gespenster, weil aufgrund, dass alle Menschen brauchen Ruhigkeit im Leben. Und wenn bis Tod jemanden nicht Ruhigkeit findet, verändert als wie ein Gespenster bis eine bestimmte Zeit oder bis ihre Wünsche erfüllt ist. Es ist nicht ein Witz, sondern ein Fach der Forschung. Und viele Forscher haben darüber recherchiert und haben ihre eigene Meinung und Erfahrung. In Indien sprechen wir auch oft an Bhangar Fort oder Barong Tunnel in Himachal Pradesh oder viele andere Orten. Es Wahrheit ist oder nur eine Aberglücklichkeit wissen wir nicht ganz. Aber ja, ich glaube, dass da gibt Gespenster und haben wir viele Personen haben mit Gespenster nicht begegnet. Und manche Personen sagen ihre Erfahrung und mitteilen. Manche Personen vertrauen und manche glauben nicht. Es ist von einer Person abhängig. Ja. Okay, ja, richtig. Und im Hinduismus wird es auch gesagt eigentlich, dass wenn jemand also vielleicht bald stirbt, dann wird es nach dem letzten Wunsch gefragt. Das sollte nicht mitgehen. Ansonsten bleibt die Seele vielleicht irgendwo hier und könnte es als Gespenst verwandeln. Und dann stört das andere Menschen vielleicht. Also am Abend, in der Nacht, also das heißt vor dem Tod, wird es danach gefragt. Also, was wollen Sie denn? Und dann, wenn jemand sagt, also ich will meinen Sohn treffen, und dann, sie schaffen alles möglichst. Sohn sollte da kommen. Und der Mann sieht am Ende. Und dann ist er weg. Dann fühlen alle gut. Oh mein Gott, er hat dann letzten Wunsch frei gehabt. Er hatte dann letzten Wunsch frei. Die Menschen fühlen sich erleichtert, dass die Seele bleibt nicht hier. Geht direkt zum Himmel oder zur Höhle. Ja, vielleicht. So wird es gesagt. Aberglaube oder Wahrheit. Aber das ist immer noch
Ja, aber die Gaurav, du kannst sprechen. Kein Problem, ich glaube. Nein, ich meine, Herr Sennis und so. Ja, bitte. Eigentlich ich war wegen Internet Problem. Ja. Ja, bitte. Wer ist dran? Wer ist dran, bitte? Ich habe keinen, aber Zubair und Vishal Sie haben Ihre Mikro angeschaltet. Okay. Also, es gibt Gespenster, oder? Freunde, Sie können Ihre Meinung oder Erfahrung oder Geschichte, die Sie von anderen gehört haben, einfach sagen. Ich bin sicher, wenn Sie heute über Gespenster sprechen, dann treffen Sie heute Nacht nicht eins. Ich glaube, besser, das ist Hotelseele, Schlafseele. Gute Seele oder schlechte Seele, daran glauben Sie. Ja. Okay. Das Also das heißt, hier gibt es gute Menschen, schlechte Menschen, doch die Seelen sind auch noch gut oder schlecht. Okay, gut. Hört sich toll an. Klar. Ja, bitte. Ich habe über meine Erfahrung gesagt, eine Ritual, Rati Yoga. In diesem Ritual, Buddhism komme spreche andere Probleme. Das ist eine Erfahrung. Nach Harry Nachte, wir verlieren diesen Ritual. Okay, also kann jemand auch vielleicht Shraddh damit assoziieren oder nein? Das ist ein ganz anderes Thema. Sad is nice. Zile Rugi. Okay. Okay, alles klar. Die Toten tanzen. In Spanien, in Mexiko, sie haben auch ihre eigentlich eigene Rituale und da die Toten tanzen. Die Menschen also verkleiden sich auch als Gespenster und dann sie tanzen zusammen. Also das heißt im Westen, in Amerika, in Deutschland, da spricht man auch über Gespenster und Toten, Seele und da spricht man auch, da hat man auch Angst. Das heißt überall. Wir alle sind jetzt nicht an einem Ort, aber trotzdem, wir denken, ja, vielleicht gibt es. Das heißt, wir hören immer wieder von anderen. Oder wir haben solche Filme gesehen und es gibt etwas. Das Gefühl haben wir mindestens. Okay? Rina, hast du sowas gesehen? Noch nicht? Nein, Sir. Gut. Glücklicherweise habe ich nicht mit einigen Gespenster Getroffen. getroffen. Aber ja, ich komme aus, ich gehöre zu Uttarakhand und habe viele solche Geschichten gehört, dass Menschen sind mit solche Energien begegnet sind. Aber diese alle waren nur Geschichten. Okay. Und nach meiner Meinung, diese sind Gefühle und eine Fantasie einer Präsenz, das man fühlt. Und manchmal, wenn man, es ist mit Soziologie verbunden. Und vielleicht sind diese fremde Energien und Illusionen, wir können sagen. Aha. Oh mein Gott. Vielleicht gibt der etwas
klar. Und ich habe einige Ziele gesehen, in denen die Geistforscher versuchen, die Geistergeister zu recherchieren. Und sie haben viele Geräte mit ihnen, zum Beispiel Elektrofeldmesser und sie fragen verschiedene, sie stellen verschiedene Fragen in solchen Orten. Wo bist du? Wenn du bist da, bitte sei uns ihre Präsenz. Und etwas passiert, aber es ist nicht klar jetzt. Oder Wissenschaftler konnten nicht klar sagen, ob diese Energien sind eigentlich wirklich da oder nicht. So, wenn ich bin in meinem Dorf, ich glaube an solche Energien, aber in der Stadt finde ich solche Sachen. Aha. In der Stadt gibt es so viele Menschen und dann kaum, also Raum für Gespenster. Aber Ja, es gibt auf dem Land wohnen sie aber auf jeden Fall, vielleicht. ja, Menschen sind mehr gefährlich, wenn Gespenster hier. Ah, oh mein Gott. Ja. Also ehrlich gesagt, einige Male hat mein Kind, also er ist erst 6 Jahre alt, er hat vorgestern oder gestern mir gesagt, Papa, भगवान जी से प्रार्थना करो कि मुझे भूत नहीं दिखे. Oh mein Gott, ich dachte, also, hast du sowas gesehen? Nein, aber er hat schon Filme oder etwas gesehen. Und dann, ich dachte, okay, aber für ihn habe ich auch eigentlich sowas gesagt. Also, damit er beruhigt wird. Ich sagte dann, ja, also, bitte. Das war interessant. Aber er fühlte dann gut. Papa hat jetzt direkt mit Gott gesprochen und jetzt gibt es keine Gespenster in der Nacht. So war es. Also das heißt, das ist da im Tiefen der Seele. Wir alle, also als Kind glauben wir, ich habe nie mit meinem Sohn sowas, vielleicht, wir haben nicht so offen diskutiert. Aber irgendwie hat er von jemandem gehört oder er hat vielleicht Filme gesehen und dann glaubt er auch ein bisschen. Es gibt Gott, aber Gespenster auch. Wir Menschen erfassen das nicht. Aber Tiere schon. Ich habe gehört, dass zum Beispiel Hund oder die anderen Tiere, sie merken, sie spüren sowas, also bevor etwas passiert. Sie sagen Bescheid. Oder sie haben Angst und laufen hin und her und dann hat man vielleicht das Gefühl, dass der Hund hat was gesehen. Aber Hund kann uns auch nicht das weiter vermitteln. Also das ist ja, also und viele vielleicht assoziieren mit Katze. Ja, Gaurav? Ja, darüber will ich sprechen. Ja. Bitte.